Eine Traumgeschichte Suche dir einen ruhigen Platz, an dem du dich wohlfühlst. Vielleicht in deinem Bett oder auf dem Sofa. Oder du baust dir ein Nest aus Decken. Mach es dir gemütlich und kuschel dich in deine Kissen. Dann schließe deine Augen, werde ganz ruhig und lausche den Klängen der Musik. Weit oben am Himmel, dort wo das Abendrot beginnt, wartet das Wolkenboot auf dich. Komm mit, der kleine Stern wird dich führen. Er reicht dir seinen Lichtstrahl, an dem du hinaufklettern kannst. Siehst du es, das Wolkenboot? Es ist hell wie das warme Licht der untergehenden Sonne. Der kleine Stern winkt dir. Du steigst ein in dieses Boot aus zartem Dunst. Du fühlst dich sicher und geborgen. Sanft schaukelst du auf den Wellen des Wolkenmeeres dahin. Du spürst das Auf und Ab der Wellen. Auf und Ab. Auf und Ab. Wie still es ist hier oben. So still, dass du deinen Atem hören kannst. Er kommt und geht wie die Wellen des Wolkenmeeres. Ruhig und fließend. Ein und aus. Ein und aus. Du schwebst. Schwerelos gleitet das Wolkenboot über den blauen Abendhimmel. Du summst ein leises Liedchen vor dich hin. Und bist ganz entspannt. Siehst du die Sterne im dunklen Samtblau des Himmels? Sie strahlen und funkeln in den schönsten Farben. Jeder Stern hat eine andere Farbe. Du kannst sie alle leuchten sehen. Und du kannst sie sogar hören. Leise Klänge kommen von weit her. Zart und schön. Die Sterne klingen. Jeder auf seine Weise. Hörst du den wunderbaren Zusammenklang? Eine Himmelsmusik, wie du sie noch nie gehört hast. Du möchtest geradewegs in diese Musik hineinschweben auf deinem Wolkenboot. Du möchtest diesen leuchtenden Sternen immer näher kommen und schauen und horchen. Die Sterne flüstert dir zu. Der kleine Stern flüstert dir zu. Wohin soll die Sternenreise gehen? Wo sollen wir landen? Du brauchst dich nur dorthin zu träumen, wohin du willst. Und schon sind wir da. Du träumst und schwebst weiter. Das Wolkenboot aus Licht trägt dich überall hin. Von Stern zu Stern. Langsam, ganz langsam schwebt das Wolkenboot wieder zur Erde. Es ist dunkel geworden. Du siehst dein Haus. Es brennt Licht dort. Dein Fenster steht offen. Du bedankst dich noch einmal beim kleinen Stern. Und rutscht auf seinem Lichtstrahl direkt auf deinen Kuschelplatz. Dort ist es warm und weich und gemütlich. Du atmest einmal tief durch. rechst und streckst dich. Mach dich einmal ganz lang und gähne herzhaft. Dann öffnest du deine Augen. Schüttel deine Arme und Hände. Beine und Füße. Und jetzt bist du wieder ganz da. Vielleicht magst du ja deinen Lieblingsstern in deiner Lieblingsfarbe malen. Und dann hängst du ihn über dein Bett. Dort wartet er, bis er wieder gemeinsam mit dir träumen gehen kann. Schüttel. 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 Vielen Dank.